Tiere zähmen, ha? Wo mol noch. Und dann ist Ende im Gelände. Ja, do schau her. Ich hab noch en Eiswolf gehabt, aber der war verschollen. Gegen seine Artgenossen. Was spricht er? Keine Gegner voraus. Ja gut, ein Ripper. Ja, wart einmal, Wolf. Zum Pass, sagt er. Ich muss allerdings do uff geh. Wahrscheinlich. Zum Säbelzahntiger. Scheiße. Na gut, Wolf. Da müssen wir durch. Und ein Tiger weniger. Jetzt sollte doch bald einmal dieses Grab kommen. Irgendwo auf der linken Seite. Ja, was ist denn das da? Ein Mordsoger. Eine Rothaut. So, mal so ein brutaler Hund. So, mal, wo ist denn das? Kein Ahnengrab in Sicht, allerdings ein Golem. Scheißdreck, wie schaff ich den? Das heißt, ich müsste mal meinen Wolf heilen. So, Mann, ich schaffe das nicht, oder? Pass auf, Wolf. Mein Eiswolf muss den Eisgolem ablenken. Sonst schaff ich nicht. Alter, Alter, lauf! Der bringt mich um. Und? Er ist tot, gell? Respekt, sag ich. Aber wo ist das Grab schon? Da bin ich längst vorbei. Ein Eiswolf. Ja, da schau her. Geh bloß weckert. Pfui, aus. Geh weg. Ich möcht da grad vorbei. Net, dass ich durchdrehen muss. Ich seh schon. Hilft leider nix. Mitten in die Schnauze. Wo bin ich jetzt? Ja, sag mal. Jetzt is genau das anner Grab von mir. Ja, was is denn das da? Ein Orklager. Sag mal, es ruckelt wie wahnsinnig. Links von mir. Entweder bin ich blind oder es is über mir. Es müsst allerdings da irgendwo sei, oder? Tät ich sagen. Laut der Karte. Ich lauf mal da hinten. Mal schauen, was er sagt. Jetzt bin ich, oh Gott, schon, wo ich bin. Da hinten. Ja gut, ich tät mal sagen, da bin ich verkehrt dran. Und zwar meilenweit. Aber vielleicht geht's irgendwo rundum. Wo bin ich jetzt? Da rum wieder. Aber ich seh schon, es muss genau irgendwo in dem Berg dann sei. Und zwar bei de Gräber. Weg das. Mein blutrünstiger Wolf. Ja, bin ich da hinten, ja, bin ich blöd, ha? Ja, um Gottes Willen. Das war's mit der Zauberei. Du Pappenheimer. Schau mal, du. Unverschämter Goblin. Es muss doch da irgendwo zum Grab gehen, oder? Normalerweise. Du Reiter, was haben, gell? Sag einmal. Dieses Gesindel da. Aber ich bin immer noch net bei dem Grab. Derf des wahr sei? Jetzt bin ich hinten schon. Hinter dem Berg. Säbelzahntiger. Oh Gott, ein schwarzer Troll. Was kommt noch? So, mit dieser Troll. Schaff ich den? Der ist zumindest sauer, gell? Da kommst du nicht rauf. Bleib unten. Dafür bist du mir zu dämlich. Aber es steckt einiges ein, gell? Es wird grad ein bissel dauern, bis der mal zu Boden fällt. Ja, geh weiter. Feuer mich um. Game over. Wolfskraut. Ja, das find ich. Grad keine Gräber. Ein Magier-Amulett. Da schau her. Säbelzahntiger. Von denen gibt's einen ganzen Haufen, gell? Und da sagen se, die wären ausgestorben. Da schau her. Ihr müsst. Oh Gott, in die Richtung. Wo geht denn durch? Ja, warte mal. Wo bin ich da? Da geht's ans Ende der Map. Ich schätze mal, ich muss in die Richtung. Und dann komm ich ja zu die Gräber. Hoff ich zumindest. Oder nicht, schön, eine Höhle. Da gibt's eine Erzader. War da noch mehr? Ja, wo geht's denn da hin? Ja, was ist denn das da? Ein Minecrawler. Und das ist ein Nordmar. Ja, das ist doch einer. Ein Krieger. Ein kriegerischer Minecrawler. Schau mal, du Ungeziefer. Da hat er mich umgehaut. Mit denen hab ich mich ständig in der Wüste rumgeärgert, gell? Die waren an jeder Ecken. Mache mer mal des do. Bissje Fleisch essen. Un die ganze Ladung mit Schnaps abspülen. Wie schaut's denn aus mit Erz? Bissje was kannt ich noch vertragen. Scheiße, schun widder nix. Jetzt hätt ich gemeint, do geht's um zu die Gräber. Scheißdreck. Der Wolfsclan. Der wird in der Nähe gehen. Ja, pass mal auf. Jetzt flieg ich mal zum Wolfsclan. Un werd dann mal eine Pause einhauen. Der Clan des Wolfes. Da haben wir ihn schon. Ab geht's. Weg das. Zurück beim Wolfsclan. Der Druidenstein, ja gut. Da haben wir noch nix. Jetzt werden wir erst einmal eine Behausung suchen. Un so da erinnert. Mann, was willst du? Ich wollt da wohnen. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Was kann der? Nix kann er. Ja gut. Eine andere Wohnung. Geh da rein. Da wohnt auch einer. Scheißdreck. Dann gehen wir halt, gehen wir da rein. Hey, da ist keiner. Und dann tät ich sagen, an der Stelle machen wir Pause. Und beim nächsten Mal suchen wir die restlichen zwei Ahnensteine. Servus.